Egal ob hohe Auflagen, unterschiedliche Nutzen oder die stückgenaue Bündelung, mit der Gamma von Palamides ist dies alles kein Problem mehr und somit ist sie die optimale Ergänzung für unsere Aufträge, unseren Maschinenpark und die Mitarbeiter. Und das Beste, durch die zusätzliche Pressung haben wir keinerlei Luft mehr in unseren Kartons. Die perfekte Entscheidung für unser Unternehmen und unsere Produkte. Relax man, you have a Palamides.